Wir sind hier bei der WCG 2010, gerade nach dem Finale, vor 2-3 Minuten gerade zu Ende. Und Team SK Gaming hat den zweiten Platz gemacht. Es hat nicht ganz gereicht. Das erste Spiel lief super. Was war es danach? Hat es einfach daran gelegen, dass euch der TF weggebannt wurde? Ja, also wir haben erst kurz darüber geredet, aber so im Allgemeinen, die haben sich einfach besser auf uns eingestellt, als wir auf sie. Haben Ashy First Pick, das haben wir nicht erwartet. Eigentlich wollten wir mit Ash spielen und ging halt nicht. Jo, sonst konnten wir noch nicht groß reden. Vielleicht hat jemand anders noch etwas zu sagen. Ja. Sie haben auch sehr gut gespielt, muss man einfach mal sagen. Also es ist nicht so, dass sie schlecht sind. Sie haben keine Fehler gemacht. Wir haben mehr Fehler gemacht und das hat uns einfach den Sieg gekostet. Eure Teamzusammenstellung im zweiten Spiel, was war da die allgemeine Strategie gewesen? Ihr hattet eine Tristana dabei gehabt, wenn ich mich recht entsinne. Sylar, du hast die gespielt? Genau. Was war die Zusammenstellung gewesen? Das war einfach nur ein Carry, ein Kassadin und die Babysitten oder war da noch mehr hinten dran gewesen? Ziel war, das Spiel ein bisschen nach hinten zu bringen, insofern, dass man halt nach hinten ins Spiel, die hatten ja wieder ziemlich viel CC eingepackt, wir hatten halt deswegen auch 2 Cleanses drauf, wollten damit erreichen, dass wir den Initiate von ihnen nach hinten ziehen können und dann nach vorne in den Schaden bringen können, also über die beiden Carries insofern. Und der Kassadin bringt den Slow, den Silence und den Initiate über Amumu zu verhindern, hat auch nicht so geklappt, wie wir uns das am Ende vorgestellt haben. Die Ash hat uns ein bisschen das Genick gebrochen mit den ganzen Ash Arrows immer, mit dem Volley, da ist einfach schwer zu engagen. Das muss man auch sagen. Ash war wirklich so, wir haben uns zu sehr auf uns verlassen, dass wir sie bekommen, weil normalerweise die US-Leute nicht Ash spielen. Da dachten wir, okay, wir können ein bisschen gamblen, lassen wir Ash noch nicht, also bannen wir sie nicht, aber sie haben sie dann halt genommen, ja, hatten wir ziemliche Probleme damit. Ihr habt mir auch eben schon gesagt, dass die Tierlisten in der US ein wenig anders aussehen, wie die Picks jetzt hier von Team CLG ausgesehen haben. Das heißt, waren da ein wenig Mindgames dabei bei der Sache? Haben die euch irgendwie ausgetrickst, dadurch, dass die einfach Sachen genommen haben, die man in der US nicht so oft sieht? Also für die Finalspiele, wie es auch in Europa war, ist es halt ziemlich entscheidend dafür, wie man sich auf das gegnerische Team einstellt. Das ist halt nicht nur, was ich in der Tierliste zu stehen habe, was ich da üblicherweise nehme, sondern was ich nehmen kann, um auch den Gegner damit unter Druck zu setzen. Das ist halt auch spielentscheidend, wie man im zweiten und dritten Spiel dann gesehen hat. Na, das ist richtig. Wir haben uns etwas auf die Tierlists von den US-Leuten verlassen, weil sie Helden haben, die sie hoch ansehen, wo wir denken, mit diesen haben wir kein Problem. Und da sind sie halt stark etwas davon abgewichen. Stark etwas, ja. Wie gesagt, sie haben sich einfach besser auf uns eingestellt und haben dann die Helden genommen, die halt auch in Europa sehr viel gespielt werden, haben sehr starke CC-Lineups gespielt, wird in Europa halt auch viel gespielt. Kog'Maw und so wurde dann ignoriert. Und, ja, haben sie halt gut gemacht. Im dritten Spiel wurdet ihr, glaube ich, zweimal vom Dragon erwischt, seid zweimal beim Dragon in den Fluss reingegangen und habt beide Male Sona-Ulti und danach Amumu-Ulti abbekommen. War das eine Stelle gewesen, wo ihr euch gedacht habt, den Drachen können wir ihn einfach nicht mehr lassen? Oder hattet ihr da echt gedacht, dass ihr beim zweiten Mal den Teamkampf am Drachen entscheiden könnt gegen das ganze AOE vom gegnerischen Team? Naja, das Ding ist, wenn man sie immer alles nehmen lässt auf der Map, irgendwann spielen sie es halt, sie haben es halt extrem gut safe runtergespielt. Das muss man einfach sagen. Die haben keine vorschnellen Aktionen gemacht, sondern einfach ruhig runterspielen. Und irgendwann muss man halt mal versuchen. Und wenn man das Gefühl hat, jo, die Posi stimmt jetzt gerade oder dann kommt im Voice eine Ansage und dann nochmal zurück, ist immer schwer, dann mussten wir halt mal ein Go machen. Sie hatten halt starke Map-Kontrolle. Sie haben unsere Buffs oft genommen, auch den Drachen oft genommen. Und wenn das zu lange geht, dann kann man auch gleich aufgeben. Man muss irgendwann anfangen zu fighten. Aber das war natürlich für sie eine gute Position. Sehr viele AE-Lineups, ja, sind halt gut reingelaufen. Okay. Wie fühlt ihr euch jetzt? Das ist natürlich eine doofe Frage. Ihr habt natürlich hier aufs Gold gehofft, aber trotzdem, ihr müsst dran denken, ihr habt gestern an einem Tag 4:1 gespielt. Ihr habt gestern die Amerikaner sehr, sehr überzeugend besiegt. Ihr habt jedes Team hier im Turnier mindestens einmal besiegt. Und im Prinzip steht es jetzt 2:2 zwischen euch und den Amerikanern jetzt. Also, wie fühlt ihr euch hier auf der großen Bühne mit so vielen Zuschauern? Ja, das Erlebnis war natürlich gewaltig. Also es war wirklich super aus Publikum. Hat man viel mitbekommen, auch im Voice, wenn da geschrien wurde. Leider oft für Amerika. Aber naja, war trotzdem toll. Jetzt fühlen wir uns wahrscheinlich gerade alle sehr enttäuscht. Also, wir werden halt trainieren und hoffen, wenn dann nächstes Jahr League of Legends aufgenommen wird, dass wir wiederkommen können.
Ja, das ist richtig. Wir wollten wirklich gewinnen. Wir wollten den Pokal für Europa holen. Wir haben es probiert, aber sollte leider heute nicht sein. Schade. Also ich denke, dass ihr trotzdem auf jeden Fall gute Spiele gezeigt habt, dass die Leute hier sehr, sehr viel Spaß beim Zuschauen hatten. Und also für die Zukunft, ihr werdet weiterhin als Team spielen, ihr werdet weiterhin als Team trainieren, euch für die nächsten Turniere einschreiben. Ihr wisst ja, am Ende der ersten Saison werden wir ein $100.000 Turnier haben. Werden wir euch da wieder sehen? Wir werden sicher unser Bestes geben, wir werden sehr stark trainieren. Das Turnier ist sicher ein Ziel von uns, dass wir da auch wieder teilnehmen können. Und ansonsten auch die ganzen Ligen in Europa, die starten, die SL Major Series startet, die Sonntagscamps, da werden wir immer versuchen, so viel wie möglich zu trainieren und auch zu spielen. Gut, dann danke ich euch nochmal für das Interview, danke euch auch für eure Teilnahme hier und ihr habt wirklich sehr, sehr schöne Spiele gezeigt. Und jetzt würde ich sagen, gehen wir heute Abend auf die Riot Party und schauen, dass wir irgendwie den Frust loswerden. Okay, vielen Dank. Danke.